Ihr habt euch Sternzeichen Zwilling gewünscht und ich verrate euch, welche Farben dazu am passendsten sind. Und zwar ist das Gelb, Pink, Pastelltöne, aber auch Hellblau und Türkis sowie Nude-Töne. Und auch Schwarz ist sehr passend für den Zwilling. Aber ich habe hier ein Set gemacht, das etwas farbiger ist. Da der Zwilling auf Sommerfarben steht, habe ich mir hier dieses wunderschöne rosafarbene Design ausgedacht. Und da der Zwilling gerne flatterhaft ist, dürften ein paar Wolken nicht fehlen. Ich liebe dieses Set. Was sagt ihr dazu? Und wenn du noch mehr über Sternzeichen Designs erfahren möchtest, mach das Plus weg und lass Liebe da.